You are lovely, Father. Father, du bist lieblich. You are beautiful. Du bist schön. And you've made us all so. Und du hast uns so geschaffen. We are the full exactness and the brightness of your glory. Wir sind die Genauigkeit und der Lichtglanz deiner Herrlichkeit. For that, Father, we are eternally grateful. Und hierfür, Vater, sind wir ewiglich dankbar. No matter what we may experience contrary to your person. Egal, was wir wirklich im Gegenzug zu deiner Person erleben mögen auf dieser Welt. Our hearts will never cease to be grateful to you. Unsere Herzen hören nicht auf, dir gegenüber dankbar zu sein. In times of affliction, zu Zeiten der Schwierigkeiten, der Bedrängnis, in times of temptation, zu Zeiten der Versuchung, our hearts will never cease to be grateful. Unsere Herzen hören nicht auf, dankbar zu sein. And Lord, tonight we want to be appreciative. Und heute Abend, Vater, möchten wir wertschätzend sein. We have chosen to be appreciative. Wir haben uns entschieden, wertschätzend zu sein. Of the person of our Lord Jesus Christ. Von der Person unseres Herrn Jesus Christus. The beauty of the revelation of his person. Die Schönheit von der Offenbarung seiner Person. And of this glorious work that he did to bring us to where we are today before you, Father. Für dieses herrliche Werk, was tat, damit wir vor dir stehen können, Vater. And Lord, our hearts has only one language. Unser Herz hat nur eine Sprache, to acknowledge, nämlich anzuerkennen, that which you see of us today. Das, was du von uns, was du über uns wahrnimmst heute. We acknowledge our beauty tonight. Heute Abend erkennen wir unsere Schönheit an. We acknowledge our amazement tonight. Und heute Abend erkennen wir unsere Erstaunen sein heute. We acknowledge our exuberance tonight. Unsere Großzügigkeit nehmen wir an. We acknowledge our impeccability tonight. Wir wertschätzen wirklich unsere Unwiderstehlichkeit. We acknowledge our indestructibility. Unsere Unzerstörbarkeit erkennen wir an. We acknowledge, Father, that we are incorruptible. Wir erkennen an, Vater, dass wir unverderblich sind. You have made us blameless. Denn du hast uns tadellos geschaffen. Oh, my Father, himmlischer Vater, we say you are faithful. Du bist treu, sagen wir. You are faithful to the truth that describes you. Zu der Wahrheit, die dich beschreibt, bist du treu. Which is also true of us. Und genau das ist wahr über uns. And therefore, Lord, deshalb, Herr, we celebrate our perfection. Wir feiern unsere Vollkommenheit. We celebrate our completeness. Wir feiern unsere Vollständigkeit. We celebrate our boundlessness. Unsere Grenzenlosigkeit feiern wir. And we say, Father, thank you. Und wir sagen, Vater, hab Dank. What can we render to you, Father? Was können wir dir geben, Vater? Because there is nothing that you need. Denn es gibt nichts, was du so benötigst. In you is all. In dir gibt es alles. And therefore, Father, tonight. Und deshalb, Vater, heute Abend. There is just one voice that resonates from within us. Es gibt nur eine Stimme, die aus uns hervorschallt. It's a voice of thanksgiving. Das ist die Stimme der Danksagung. We say thank you, Father. Wir sagen danke, Vater. Because we have got everything that you ever want to give to us. Denn wir haben alles, was du uns je schenken möchtest. Because you have joined us to yourself. Denn du hast uns mit dir selbst verbunden. And all that you are. Und alles, was du bist. And all that you have. Alles, was du hast. And gloriously all that which you have done. Und auch herrlich, alles, was du getan hast. Is attributed to each and every one of us. Das wird jedem von uns zuteil. And so today our prayer goes to all of our brothers and sisters all over the globe. Und heute gilt unser Gebet, und zwar allen unserer Geschwister überall auf dem Globus.